Ja, ich würde mal sagen, testen wir doch mal diese zwei wundervollen Neuankömmlinge hier, nämlich diese Apple Design Powered Speakers. Ja, ganz zeitgemäß mit einem Power-CD und ein bisschen, naja, Partymusik. Schauen wir mal. Schauen wir doch mal, wie das klingt. Good morning, Chico. The sun is shining 40 degrees in the shadow. Today will be the hottest day in summer 1992. Go to the beach, you know, it's very hot all day. Tiger Rico! Vamos! Vamos a la playa! Genug. Genug Sommerparty-Hits. Nicht, dass das hier noch eine Sperre oder ein Ban gibt. Ja, klingen wie neu, wie am ersten Tag. Super geil. Ja, ich denke mal, dass die wohl in einem meiner Color Classic 2 gehen. Da passen die auf jeden Fall sehr gut dazu. Oder hier als Anlage. Ja, und wenn dann wahrscheinlich an den Classic 2. Super. Super tolle, neue, schöne Boxen. Ja, na dann, vielen Dank fürs Zuschauen oder ja, fürs Zuhören und bis bald. Ciao.